Grüezi miteinander und herzlich willkommen zurück hier auf dem Kanal. To be fair, nach einer kleinen Unterbrechung. Aber heute geht es um einen Kochstream und weil es halt bei mir mit dem Kochen eher so wird aussehen, habe ich mir zur Unterstützung Tabi und den Adi Wirklich nicht so viel komisch weißes Pulver. Geholt und viel Spaß beim Video. Wo jetzt ein ganz komisches Stöhnen gehört da nicht auf den Stuhl abgesessen, wenn meine Beine einfach sind. Was hat der für ein Bild von mir gehabt? Der war das anders. Besseres. Ja gut, wenn er besseres gehabt ist es nicht mein Fehler. Das stimmt. Das ist gross. Ich habe vieles gesagt, aber nicht, dass ich gross bin. Wie groß bist du? Offiziell laut ID 1,69. Perfekte Größe, nur dass es Nice, gesagt ja ist. Du. Wie viel Angst vor Frittieren hast du? Weißt du, im Sinne von Ölspritzen und sich verbrennen und so Gespässe. Ach was, können wir machen. Okay. Hast du gerne Verbrennungen? Nein, aber ich habe schon genug Ölspritzen bekommen. Aha. Irgendwann. Ja, irgendwann nicht. Da kannst du noch brauchen eigentlich zum Frittieren. Ja. Also das heisst, du kannst es nachher entweder in ein Gefäß hineingeben, das hitzeresistent ist, abkühlen oder auf den zurückfüllen. Und dann benutzt du halt zwei, drei Mal zu frittieren. Das braucht man, kann man auch beim Kochen. Hey! Ja. Hey! Moment! Hey! Moment! Also, okay, also, wir sind dabei und wir können sogar noch. Zack! Oh! Oh. Ja. Das ist einfach genug Hintergrundgeräusche, I guess. Chili schneiden. Nein, Davita macht das sehr gut. Der wisst Ja. Wie wird ich jetzt schon kritisiert? Ja, es ist gefragt worden, warum dass ich nicht helfe. Aha, Ich hätte dir ja. wahrscheinlich sogar noch gesagt, lang einfach in die Augen nach Ist dem gut, Chili ist schneiden. gut. Das ist eine gute Ich kann dir Idee. helfen. Es ist nicht so, als ob ich das schon Millionen Mal gemacht hätte. Es ist einfach so, Ja. ah shit, es brennt. Well, it is what it is. Ich finde es gut. So. Wir machen das tipptopp. Hey, danke gleichfalls. Eben, du übernimmst jetzt den gerade den Gefahrenjob. Ja, das stimmt. Haben wir nicht irgendwie Schutzkleidung oder so? Also, ich habe vielleicht irgendwo noch einen Schutzbrille für dich. Kann ich nicht deine Brille einfach kurz? Und dann siehst du natürlich viel damit. Wenn du jetzt den besser siehst, tut es mir leid. Nein, oh mein Gott. Was hast du für eine Korrektur? Nein, ist gut. Adi, was kochen wir? Laksa heisst das. Das ist Nudelsuppe. Ich weiss nicht, ob du sonst mal so festere Tofu gekauft hast. Machen wir nichts mit dem Messer. Oh mein Gott. Also das da ist gepresster Tofu in dem Sinn. Also es ist auch relativ fest, aber du siehst, er ist completely smooth. Ja. Das Coole ist, er hat relativ, also er hat halt mehr Wassercontent als das fertige Zeug. Und eigentlich genau das wollen wir für das Frittieren, weil es pafft ihn ein bisschen auf, beziehungsweise halt das Wasser verdunstet. Von welchem Land ist das? Malaysia beziehungsweise Singapur findest du es auch sehr viel. Warte, bis Öl heiß ist. Wie weißt du, dass Öl heiß ist? Finger drin. Das ist Oh, ja. Eier, das ist Eier. Sicher geht die Hand ganz ab. Andere Holzstäbchen und nicht so gut, ist gut. Wir tun es jetzt nicht ganz deep fry, mehr so shallow fry. Normal. Variaturen von viel Ich würde zu sagen, ja. Also von mir, ich bin dann amigs der Mensch, der dann so anschaut und sagt, er hat so zwei Zehen, whatever. Darum ist es halt auf der ganzen Woche. Ja, It okay. is what it is. Also wenn du nicht so gerne Möbel hast, ist jetzt der Zeitpunkt, um etwas zu sagen. Schmeckst du es eh? 何お前はもう死んでいる。 Also weißt du jetzt, sie soll in die Mitte werfen? Ja. Du siehst, jetzt fängt es schon ein bisschen an crispen. Du siehst, da bilden sich also Löcher ab. Eben, das Wasser, das verdunstet, muss sich raussparen. Und dann das Ganze zu so Schwämmchen macht. Wunderbar. Wenn ich 5 Liter Öl bei mir habe, habe ich kein Geld mehr und die Amerikaner Nein. kommen. Siehst du es? Nein, keine Chance. Ja, das wird noch ein bisschen grösser. Ich glaube, das ist das Max. Das ist nicht gemacht für uns mit Öl, aber ist okay. Einfach keine Brille haben. Ja, es mal abziehen, dann wird es viel besser. Jeder kann. Eigentlich müsstest du mal durch meine durchschauen, wenn du durch seine schon fast gestorben bist. Das ist halt nicht so gut. Oh, ich sehe gar nichts. Ich würde aufgeben. Hey, Spaß, ich hab gemeint, Spaß. dass Spaß. Das war Joke gewesen. Das war Joke gewesen. Late. Scheiße. Ja, das ist jetzt. Ja, das ist halt. Ja, alle beschweren sich über die Werbung und ich weiß nicht, wie ich die ausschalten kann. Kannst du überhaupt? Ich kann auch eine Frage Nein, eben nicht. Ich glaube, das kannst du Ja. nicht ausschalten, Ich oder? habe es probiert, schon so 20 Mal. Ich will Es mehr geht Geld nicht. zahlen. Man kann reinsabben. Und in der oh, Ja, und das ist ja, haben wir noch. Wenn wir kochen. Ja. Oder nicht. Ja, ich kann auch gerne sagen. Kannst du es? Ja. Ich muss erstens ein bisschen neben dem Brünneli machen, weil also, den Kopf kannst du wegdrehen, da kommen noch lustige Sachen mit raus. Ja, cool. Why are we still here? Just to suffer. Der ist noch stabil dabei. Ja. Der könnte noch verschwimmen, sag ich dir. Das ist okay. So, was dort reinkommt, Ja. schmeckt nicht so. Stinkt wie Scheiße. Ist in der anderen Chili Pasta auch nicht Shrimp Paste. Und getrocknete Shrimps. Schmeckt nicht so. Also für mich eben. Kann, ich glaube, Europäer kannst du mit wegscheuchen. Oh. Genau. Ich werde gejagt. Mit Shrimp Paste. Ja, der hat offenbar. Fair enough. Auf dem man kann rausgehen und Jawohl. oben drauf bleiben, natürlich. Er ist gerade durchschnaufen. Genau. Zum Runterfahren, nicht runterkommen. Oh. Obviously habe ich gemeint, zum Runterfahren I mean, die und Option, also die durchschnaufen. Option ist stark. Hey, nein, es ist keine Option. Haben wir gelernt. Fisch und Schäfer. Bitte. Ja, also wir sehen es im Adi ein bisschen an. What the hell? Ich sage, wie es ist. Doch, noch. Das wäre dann wohl deine Seife gewesen. Ja, wir sind heute eben der Leg Day am Machen gewesen. Der Adi hat uns Sachen gezeigt. Und ich habe Gut, das ist, fein. gut, das ist vielleicht mein Flex. Das hat niemand gesagt. Also, Ja, aber es ist nur gegenüber dir gewesen, nicht gegenüber der generellen. Das ist ja so, aber ich muss sagen, die Wadli haben wild ausgesehen. True Steroide kann man nicht nehmen. Wadli schon mal ausprobiert. Nein, ich habe diverses komisches weißes Pulver im Haushalt, aber kein Steroid. Ja, das ist klar. Also der Adi konsumiert nur durch die Nase. So wie jetzt gerade, wenn ich gerade off-cam ist, leider. Ich nicht so viel komisch weißes Pulver. Das da? Kreatin habe ich auch noch, das ist auch komisch weißes Pulver für ein paar Leute. Ja, wir haben mich heute gefragt, wo ist dein Pre-Workout gewesen? Mein Pre-Workout? Ja. Also mit zum Morgen. Ja. Du weißt, was ich damit gemeint habe. Ist genug? Ja, nein. Und wo ist deine Tasse? Ja, nicht was. Ist nicht so herzlich. Cringe Koffein konsumiert. I will send you to Jesus. Deine Tasse. Gell? Habe ich Ja, auch alles sieht, Das ist- alles sieht gut aus. Wirklich schön angerichtet. Ja, weißt du so, der Tism hat kurz. Was mache ich? Da reinlegen. Das Einfach so in den reinleeren. Schuld. Oh mein Gott. Ey, du machst das super! Ja, ich hatte so Angst gehabt, dass ich es schon so weit nicht durchgeklärt habe. Das ist unglaublich. Du schrei einfach, wenn es nicht mehr durchgeht. Nein, solange der Flow konsistent behält, steht, der fließt es genau dort ab, wo du es siehst. Ich sehe es eben nicht. Also, das ja. Sorry. Ist okay. Voll okay. Mach's auch nicht. Ja, okay. Da habe ich das Gefühl, die kleineren Leute sind netter, aber nachher... Hey, nein, die sind alle aggressiv. Hey, hallo! Das ist Müll. Jeder nimmt den Shot. Oh. Ist gut. Wird hier wieder angegriffen, Hilfe! Es war deine Idee, gewesen. Excuse me. Kein Bodyshaming da. Mann, natürlich. Es ist Hey, immer wir sind im Fall leid. Es gibt nur... Ja, Okay, nein, ich sage nichts, aber der Schumi weiss es. Was geht? Der Sport-Podcast. Der Adi ist Papi, Chefkoch, was auch immer. Großvater wahrscheinlich. Grossvater tatsächlich auch. So unzufrieden, wie er mit mir ist. Und wie viel das ich darf machen mit dem Tüchlein aufhängen. Toll. Kannst du mal? Das stimmt. Kannst du die zwei Sachen noch kurz abdrücken? Das ist jetzt solche lange. My time to shine. Yes, Let's go. go. Steff da noch kurz den Platz hinein. Jetzt, schön etwas machen. Nein, also wieso noch ein paar Games zu spielen? Darum müsst ihr einfach mal spielen. Nicht nur League spielen. Nein, ich besser. Bist du dabei? Action Cam. Action Cam. Ja. Ich hoffe jetzt einfach, das ist genug fein. Du gerecht machst du den Kopf. Das ist ja so. Adi, wer? Oh, no. Du, willst du hin? Weiß nicht. Ja, bei mir ist die Antwort fair und bei mir ist es so. Adi! Wir schätzen 30, die Zeit ist auf. Ja, Das habe ich nicht gesagt. Das habe ich nicht gesagt. Ich bin sehr fest anti-pressure. Ja, aber es wird langsam von der Zeit. Ist da mal umgerührt worden? Das ist nicht umgerührt worden. Mayday. Das Ding da oder das Zeug da kommt nachher auch noch drauf auf die Suppe, so als Kondiment, so ein Löffel. Und das ist eigentlich nur Chili, Schalotten eingekocht, mehr oder weniger. Zur Frage, ob ich noch mehr Haufen essen am Schluss? Tendenziell ja. Also du kannst dich da benehmen. Du machst es super. Ist das Foto noch dann, wo wir gewandert haben? Ja, das ist unsere Wanderung. Nice. Kurz. Das ist schön. Also, Von dem Allgäu ist gewandert. Man sieht einfach nur dein Gesicht, gell? Eine Verständnisfrage. Finde ich das dir jetzt appetitlich zum Anschauen? Nein, überhaupt nicht. Das hier ist einfach Genau, Hochschule mit dem Adi. Und mit Adi natürlich. Ja, hey. Hey, halt. Und ich bin am Zuschauen, analysieren. Oh, du bist etwas am Lernen. Was hast du so weit jetzt analysiert? Wie dass wir frittiert haben. Oh. Dass wir das nicht sollen ankochen sollen. Ist das deine... Ich bin da 10 von 10, da ist es leider nicht da gewesen. Hört man mal wieder nicht. Ja, was? Ist ja gleich. Ja, ist gut. Wir haben uns... Allerspätestens der Schumi lernt kochen, wenn er auszieht. Ja, aber warum tun wir nicht so, als könnte ich gar nicht? Ich habe frittiert. Hey, hey! Zeig den Reissack. Er hat aber keinen Reissack, sondern... Ach so, ja, nein, ich zeige. Also wenn's... Das ist entweder... Ja. Das ist so eine 5 Kilo Kiste Reis. Also ich miss das bald. Kommt auch auf den Reis an. Ja, bei mir ist es... Ja gut, ich habe keinen fancy Reis. Wer hat schon einen fancy Reis? Ich? Ja, ausser du. Was hast du gemacht? Ich war langsam durchstehen. Manchmal könnte man meinen, was ich mache mit meinem Leben. Lernen kochen mit Adi. Genau. Das ist ja so ganz so auf der Das ist echt wichtig. Also ja, grundsätzlich, wir verkochen jetzt auch die ganze Paste. Scheiß drauf. Oh, das ist... Für etwas haben wir es gemacht. So ist es. Oh. Ja, der stellt jetzt ab, wie halt nicht. Das ist dann der Real Answer. Ich habe gemeint, wir wären schon wieder da, wir kommen zu mir. Fast. Nicht ganz. Vielleicht später nochmal. Vielleicht. Adi, was willst du mit dem machen? Das Wasser wegnehmen und Wasser weg. Stunden hast du nicht schlecht eingeschätzt. Gut, nicht mal angefangen. Ja, aber wenn wir den Stream gestartet haben, hat er auch entschieden. Wait, du hast einen Stream? Ja, ah, der hat nur 2 Stunden. Genau. Das siehst du natürlich. Hey, hallo! Was ist echt da drin? Also ich habe noch mal ein Glas davon leer. Let's go. Ja, Was ist das? Obst. Was ist mit dem Basti los? Helf mit dem mal. Das ist gut, Es sieht geil aus, es schmeckt fein. Ich habe nichts gesagt. Nur gelacht. Ja. Immer muss lachen. Ich bin einfach eine fröhliche Person. 6 war im Gym, hast du ein bisschen fröhlich ausgesehen. Ja, das war schon nicht ein fröhlicher Moment in meinem Leben, sag ich, wie es ist. Wann hast du nicht fröhlich ausgesehen? Im Gym. Mit dem habe ich halt keinen Snap bekommen. Das ist so, irgendwie, ich habe es echt vergessen, aber ich habe echt gedacht, aber dann habe ich gedacht, Ich glaube, du bist mit anderen Sachen beschäftigt. Ja, ich bin ein bisschen beschäftigt gewesen. Beschäftigt mit Sterben, Ja, beschäftigt mit Basic am Adi Survival. seine Mädchen fotografieren. Unter anderem. Nein, jetzt Nein, bin ich einfach am du bist Übung so machen gewesen und ich habe einfach schnell zack. Und dann hat, Dann hat's ja, aber es ist nur ein Foto von irgendwie gesagt. Basically nur ein Foto, weil die sind prominent. Prominent. Gut, das ist kein Foto von meinem Mess. Also der ist schon Also der ist ja. drauf gewesen. Der ist auch prominent. Ich glaube, mit dem Foto hättest du überall können punkten. Sag ich, es ist Habe ich wie etwas gepunktet? Siehst du? Es tut mir leid, du hast- Apparently bei dir habe ich gepunktet, Ja, aber das ist ja. nicht das Ziel. So, da freut sich jemand besonders fest. Mega cool. Da wird schwimpisiert. Oder geschrimpelt. Wieso nicht? Kannst du Eier mal schälen und dann einfach trinken? Ist gut. Ja. Jetzt sind das hier auf die andere Torte. Let's go. Ja. Nein, mach nicht drin. Es hat fast die Hälfte vom Ei mitgerissen. Ich habe es auch schon ein bisschen leicht unterkocht und dann ist es sehr viel mehr. Weil dann ziehst du so ein Schalenstückchen, Genau. dann ist so das halbe Ei mit. Einfach anfangen. Sobald die Finger nicht verbrennen, was anlangt. Oh mein Gott, es tut mir leid. Das Ei ist zerstört worden. Auf Basis von mehreren Generationen. Das ist unglaublich. Sag, du machst das immer noch super. Wenn das ein Teil kannst du anschauen, dann ist vielleicht andere Meinung. Da habe ich keine Konzentration auf dieser ganzen Erde, sage ich, das ist holy shit. Nein, aber die Eier. Hey, Tommy. Die Eier sind ein bisschen zu wenig lang gekocht. Darum ist es schwierig. Darum ist es sehr schwierig zum Schälen. Aber die Eier waren mega gut gekocht gewesen, im Fall. Das ist mein Problem, wenn ich nicht gut Eier schälen kann. Hast du ja vorher sogar gesagt, dass ich es wahrscheinlich einfach zu kurz gekocht habe. Aber ist gut. Morgen kommt ein Statement raus, dass es mir leid tut. Alle Leute, die mal Eier gelegt haben und Eier gegessen haben. Ja, es gibt mir... Was gibt's? Scheiße aus der Welt. Tommy, alles gut? Ich glaube, wir haben Sterben. Was ist los? Ich würde sagen, es tut mir leid an alle Leute, die jemals ein Ei gelegt haben, gemacht haben oder gegessen haben. Zum Glück habe ich keins gelegt. Ja. Noch nie? Also, ja, genau. Gerade ihr Hunger. Dann machen wir jetzt auch ein Video davon. Ein Video vom Video. Vom Video. Jetzt sind wir fertig. Ja, das ist so. Oh, es schmeckt so geil und da kann man aus dem Shop raus. Jawohl. So, oh, Nice, das ist final. Mit der Aufnahme. Oh. Im richtigen Moment rein, wo so ist es. Nicht gut. Nein. Mit diesem Wort. Eben schön an. Gut, genau. Der andere säckelt hin und her, perfekt. Ich wünsche Ihnen guten überall. Guten miteinander. Ciao zusammen. Und noch einen schönen Abend. Gute Nacht anscheinend schon. Also. Ja. Also. Tschüss. Tschüss.